Lass uns beide noch einmal in Ruhe darüber nachdenken. Und dann sehen wir in der Woche, was dabei rausgekommen ist. Okay, wenn du unbedingt drauf bestehst. Oh, ich hasse es, mit dir zu streiten. Ich auch. Dann lass uns aufhören damit. Du? Tja, mein Lieber, ich habe gerade eine Freundin eingestellt. Meine Freundin. Was? Warum das denn nicht? Du hast doch gerade gesagt, Sportmedizin ist genau das Richtige für mich. Ja und? Na also, und dafür brauche ich einen guten Notenschnitt. Hallo. Hallo. Den bekommst du aber nicht, wenn du die Schule wechselst. Was? Du willst auf eine andere Schule? Ich muss einen hohen Numerus Clausus schaffen. Und bei uns bewerten die ja so streng. Echt? Ja, das müsstest du doch von deiner Mathe-Nachprüfung wissen. Naja, ich dachte, das lag eher an mir. Was ist los, Paul? Ich mache mir Gedanken um meine Zukunft. Wieso verstehst du das nicht? Hast du Ärger in der Schule? Du kannst es mir ruhig sagen. Nein! Dann bleibst du auch da. Und Ende. Sag mal, Konstantin, warum hast du mir eigentlich nicht erzählt, dass deine Freundin hier arbeiten möchte? Gute Frage. Ja, wir kennen uns noch nicht so lange und mir war nicht klar, dass sie scharf auf einen Job in der Holding ist. Tja, also, mir hat sie ihr Engagement umso deutlicher gezeigt. Graf Landstein, ich werde Sie wirklich nicht enttäuschen. Und das mit den Fremdsprachen, das kriege ich auch noch hin. Ja, also, ich lasse mich gerne überraschen. Ja, darauf kannst du wetten. Olivia hat einiges drauf. Übrigens clever von dir, Brüderchen. Der Freundin einen Job verschaffen, direkt unter deiner Wohnung. Dann könnt ihr ja in den Pausen öfter mal essen gehen. In den Pausen muss Olivia Fremdsprachen pauken. Aber das macht sie gerne. Hauptsache, du hast den Job, hm? Jana? Hi! Das muss ja der wahre Märchenprinz sein. Was? Wer? Der Mann, von dem du gerade geträumt hast. So glücklich, wie du guckst. Ach Quatsch, ich bin nur froh, dass ich gleich Feierabend habe. Und was machst du hier? Ich war gerade in der Nähe und dachte, ich kann dir gleich deine Einladung vorbeibringen. Ich gebe morgen ein Konzert. Wow. Ist nichts Besonderes. Ist nur von der Musikhochschule. Klar, ich komme gerne. Das sind aber 2 Einladungen. Ich dachte, wenn du Leonard siehst, dann kannst du ihn gleich fragen, ob er auch Lust hat. Sicher. Wir arbeiten morgen zusammen in der Frühschicht. Ich würde mich freuen. Er sich bestimmt auch. Und danach können wir ja noch was trinken gehen. Zu dritt? Ja, das wird bestimmt schön. Das wird sicher schön. Mach's gut. Paul? Boah, was soll denn das? Das mit Susanne eben, das tut mir leid. Na toll, du hättest mich ruhig unterstützen können. Ich habe einfach nicht schnell genug geschaltet. Und ich kapiere auch nicht, warum du die Schule wechseln willst. Weil ich den NC für Sportmedizin schaffen muss. Schon klar. Warum wirklich? Bist du blöd? Ich hab dir das doch gerade gesagt. Hast du Stress mit jemandem? Nein, Mit der Siebert? nochmal. Ich will Sportmedizin studieren. Du verstehen? Jetzt im Ernst, ohne Quatsch? Hurra, sie hat's begriffen und das ohne Telefonjoker. Wie kommst du denn drauf? Ich will den Menschen helfen. Was? Seit wann das denn? Seit ich beim Joggen umgeknickt bin und Leonard mich behandelt hat, da habe ich gemerkt, das möchte ich auch machen. Cool. Und dass die woanders besser benoten, stimmt auch? Ja, ich habe mich umgehört. Ach ja, vielleicht überlegt es sich Susanne ja noch mal.
Sie muss. Guten Morgen. Meine neue Freundin. Was willst du? Soll ich dir Grundkurs 1 für Englisch leihen? Ich wollte mich nur bei dir bedanken. Dafür, dass du mich nicht verraten hast. Ich weiß selber nicht, warum ich das gemacht habe. Vielleicht, weil du mich magst? Ja, ganz genau, das wird sein. Aber denk dir beim nächsten Mal bitte was anderes aus. Es würde dir nicht schwerfallen. Ich brauche den Job wirklich dringend. Ich hätte es sonst nicht gemacht. Es tut mir leid, okay? Ja, es ist schon vergessen. Aber wenn du jetzt bitte gehen könntest, ich muss zur Schule. Es lohnt sich doch gar nicht mehr. Ab und zu muss ich mich da blicken lassen. Ich habe da einen viel besseren Vorschlag. Ich schulde dir was. Dafür, dass du meine kleine Notlüge gedeckt hast. Ja, ich wüsste auch was. Das riecht aber lecker. Tja, Männer sind eben doch die besten Köche. Dann lasse ich mich in Zukunft gerne bekochen. Wenn er ein guter Koch ist, vielleicht sogar von Herrn Schneider. Nur mal angenommen. Muss das sein, Papa? Was denn? Dass du wieder von Lars anfängst. Oh, entschuldige. Ich habe mir nichts dabei gedacht. Doch, das hast du. Auch wenn es dir nicht in den Kopf will. Carla und ich sind verheiratet und wir sind sehr glücklich. Ja, ja, ist ja schon gut. Was ist mit den Kindern? Kommen sie zum Essen oder muss Paul zum Training? Paul. Was ist wieder mit ihm? Er möchte Sportmedizin studieren. Und er will die Schule wechseln, weil er glaubt, woanders schafft er leichter einen Numerus Clausus. Er will die Noten geschenkt. Was hast du ihm gesagt? Das nicht geht, auf gar keinen Fall. Das ist die einzig richtige Antwort. Man kann sich nicht durchs Leben schummeln. Und wenn er auf seiner Schule den NC nicht schafft, dann bin ich schuld, wenn er nicht studieren darf. Ach, das ist Unsinn. Wenn er es nicht schafft, ist nur einer schuld. Er selbst. Ich hoffe, er sieht's genauso. Na komm, der Junge ist nicht dumm. Er wird schon wissen, dass du recht hast. Hm? Hat sich Nico schon aus Amsterdam gemeldet? Nee, bis jetzt noch nicht. Oh, aber vielleicht jetzt. Hallo? Hi, ich bin's Christian. Hi Christian, was gibt's? Ich wollte fragen, ob du heute Abend schon was vorhast. Oh, lass mich überlegen. Nein, ich glaube, ich bin noch frei. Cool, sollen wir zusammen was starten? Weißt du, ob Jana Zeit hat? Hast du Lust mitzukommen? Ich würde sehr gerne, aber ich gehe auf ein Konzert. Jan hat leider keine Zeit. Da müssen wir zwei wohl alleine los. Dann komm noch ins No Limits nach meiner Schicht. Alles klar, ich freue mich. Ciao. Du hoffst also immer noch, dass das klappt? Nein. Naja, ich weiß ja, dass er mit Nico zusammen ist. Aber so ein Gefühl kann man nicht einfach so abstellen. Eigentlich quält man sich doch nur selbst. Du weißt, er liebt eine andere Frau und du wirst immer nur der beste Kumpel sein. Danke, ist genau das, was ich hören wollte. Tut mir leid, so war das nicht gemeint. Ich hätte nur auch keine Lust, immer nur die Nummer 2 zu sein. Und wenn du mit der Treppe fertig bist, dann müssten die Fenster noch geputzt werden. Wenn es geht, ohne Streifen. Was denn? Ach so, eine Leiter kriegst du unten beim Hausmeister. Was machst du so lange? Ich sitze auf der Couch und sehe dir zu. Du glaubst nicht im Ernst, dass ich hier putze. Klar, du hast gesagt, du machst alles. Du weißt doch, ich habe immer einen besseren Vorschlag parat. Du fragst euren Hausmeister, wo du eine Putzfrau herkriegst, und ich zeig dir, wie man mit den Karten umgeht. Ab in die Spüle damit, bitte. Aha. Wir haben dich vermisst. Ich hatte keinen Bock. Das ist aber schade. Es gibt einiges zu besprechen. Ich würde gerne mit dir noch mal über deine Pläne reden. Echt? Du hast noch mal drüber nachgedacht? Ja, drüber nachgedacht habe ich. Ja, und? Ich würde dir nie Steine in den Weg legen. Aber in diesem Fall bleibe ich bei meiner Meinung. Nein. Und Paul, wenn du ein besseres Abitur willst, dann musst du dich einfach mehr anstrengen. Du hast überhaupt keine Ahnung. Wenn du überhaupt ein Abi hast, dann ist das aus der Steinzeit. Du redest nicht so mit mir, Bürschchen. Ich werde dir sagen, was ich... Sei vernünftig, Paul. Das bringt doch nichts. Doch.
Ich habe mich erkundigt. Keine andere Schule bietet deine Leistungskurse an. Ja, dann belege ich eben andere. Dafür ist es viel zu spät. Du machst nächstes Jahr schon Abi. Na und? Dadurch werden deine Noten nur schlechter. Ja, aber nicht, wenn ich mich total reinhänge. Susanne, ich wechsle die Schule. Nein. Ihr habt mir überhaupt nichts zu sagen. Ich bin alt genug und weiß, was ich will. Boah, ihr könnt mich doch alle mal. Da ist sie ja. Schön, dass du gekommen bist. Das konnte ich mir unmöglich entgehen lassen. Hi. Jana, ich muss gleich nach hinten. Hast du Lampenfieber? Und wie? Ja, das machst du schon. Komm mal her. Toi, toi, toi. Ja, ich drück dir die Daumen. Wir treffen uns dann ja später, ja? Klar. Wie sehe ich aus? Atemberaubend. Danke. Also, bis später. Später. Deine Schwester hat uns Platz in der ersten Reihe reserviert. Ja, dann mal los. Oh Mann, das alles hier erinnert mich an meinen ersten Auftritt. Trompete. Ich war damals noch in der Schule. Du hast mal ein Konzert gegeben? Bitte. Na ja, Konzert. Man könnte es auch als Lärmbelästigung bezeichnen. Und warum spielst du nicht mehr? Mein Vater hat mir noch am selben Abend das Instrument weggenommen. Er hat gesagt, das halten andere Menschen nicht aus. Seitdem probierst du mit Klavier. Na, dann hoffen wir mal, dass Sarah das heute besser macht. Hm? Ich verdopple. Ganz schön mutig. Ja. Gehst du mit? Das ist ein Bluff. Kann sein. Muss aber nicht. Du lernst schnell dazu. Ja, was ist jetzt? Ich gehe mit und will sehen. Full House. Oh nein, ich habe nur 2 Pärchen. Hasta la vista, Baby. Was, ist noch ein Spiel oder gibst du auf? Ich gebe nie auf. Okay, wenn du noch mal verlieren möchtest. Ist es nicht ein bisschen albern, um Peanut zu spielen? Du kannst Ansgar nach einem Vorschuss fragen, wenn du um Kohle spielen willst. Ich habe eine viel bessere Idee. Was hältst du von Strip-Poker? Viel? Das war gar nicht schlecht. Ich dachte, die sägt das Ding gleich durch. Jetzt müsste aber langsam Sarah kommen. Meine Damen und Herren, am Klavier begrüßen wir nun Sarah Hofmann. Sie scheint gar nicht mehr nervös zu sein. Sie macht das schon. Das Lied hat sie gespielt, als wir uns zum ersten Mal gesehen haben. Hat dich jemand gesehen? Natürlich nicht. Hallo. Ich komme gerade vom Training. Ich wollte hier duschen. Klar, Sarah ist nicht da. Gut.
habe einen kleinen Moment nicht aufgepasst, dann kommt ein Typ mit einem Bodycheck. Zeig mal, wo tut's denn weh? Da. Oh, ja, das muss verarztet werden. Hm? Ja, ich wollte erst duschen. Hey, das kann warten. Und wenn Sarah zurückkommt? Das ist mir egal. Ich habe dich den ganzen Tag noch nicht gesehen. Und ich habe den ganzen Tag an dich gedacht. Ich freue mich so, wenn wir uns nicht mehr verstecken müssen. Willst du immer noch die Schule wechseln? Na klar. Hast du schon mit deiner Mutter darüber gesprochen? Ja, vorhin. Und? Was hat sie dazu gesagt? Ja, begeistert war sie nicht, aber ich habe ihr gesagt, das ist meine Entscheidung. Sie hat zugestimmt? Ich bin alt genug, hat sie gesagt. Ich hätte gedacht, sie hat was dagegen. Ja, ich musste sie schon überreden, aber kein Problem. Das muss gefeiert werden. Mitten im Jahr die Schule wechseln. Paul spinnt wohl. Lass dich bloß nicht breitschlagen. Auf keinen Fall. Er wechselt nirgends hin. Natürlich nicht. Und er wird es einsehen. Ist kein Joghurt da? Oben links. Lisa, hast du mit Paul gesprochen? Ja, gestern Abend. Und was hat er gesagt? Nur, dass er unbedingt Sportmedizin studieren will. Seit wann das denn? Früher hat er nie darüber geredet und jetzt plötzlich? Er findet es anscheinend cool, was Leonhard macht. Nee, irgendwas stimmt da nicht. Da steckt was anderes dahinter. Was soll sonst mit dem Jungen los sein? Keine Ahnung. Aber eins steht fest. Er wird die Schule nicht wechseln. Naja, ich glaube, es ist ihm ziemlich wichtig. Dann soll er mehr lernen, basta. Paul macht es trotzdem. Und du kannst es ihm nicht verbieten. Rechtlich vielleicht nicht. Aber er soll es bloß nicht wagen. Sollen wir nach draußen? Nein, sie kommt sicher gleich. Da ist Sarahs Mutter. Elke Kepler? Wo ist sie denn? Ja, eben war sie noch hier. Du hast dich bestimmt geirrt. Frau Hofmann, das war fantastisch. Ja, ich sehr gut gefallen. Vielen Dank. Sehr gut. Wow. Das war ganz ausgezeichnet. Vielen Dank. Hast du das mitgekriegt? Mein Professor hat mich gelobt. Und mit Recht. Das macht er sonst nie. Ich bin immer noch ganz aufgeregt. Wie hat's dir denn gefallen? Was ist das denn für eine Frage? Es war fantastisch. Oh Gott, ich bin so froh, dass ich das hinter mir habe. Oh. Hast du das mitgekriegt? Den Einstieg in den zweiten Satz habe ich völlig verbaselt. Nein, ich dachte, das wäre geplant. Wo willst du hin? Ich gehe nach Hause. Warum? Was ist passiert? Die Ohrringe und dann will ich sehen. Diesmal ziehst du mich nicht ab. 1, 2, 3 Buben. Es tut mir leid. 1, 2, 3 Damen. Das gibt's doch gar nicht. Wie machst du das? Alles pure Berechnung. Und um was willst du jetzt spielen? Sehr lustig. Wir können auch aufhören, aber dann habe ich gewonnen. Auf gar keinen Fall. Ich hole mir meine Klamotten zurück. Dann leg doch bitte mal deinen Einsatz auf den Tisch. Geh mal was zu trinken holen oder so. Aber sicher doch. Scheiße. Hallo Konstantin, Hallo Ansgar. Cooles Outfit.
Ich hoffe, das macht dir nichts aus von mir. Den Graf Lahnstein. Ja. Tja, dann will ich mal nicht länger stören. Wie ich sehe, übst du ja fleißig Fremdsprachen. Ciao. Ich bin gleich wieder da. Du hast meine Frage noch nicht beantwortet. Ihr habt euch so nett unterhalten, da wollte ich nicht stören. Wie kommst du denn darauf? Du störst doch nicht. Naja, ich hatte das Gefühl... Unser Prof hat alle Studenten zu sich nach Hause eingeladen. Allerdings ohne Familie und Freunde. Und warum guckst du dann so traurig? Ich wollte den Abend mit euch feiern. Das können wir doch nachholen. Geh du ruhig mit deinen Kommilitonen feiern. Ich weiß nicht. Na komm, die warten schon auf dich. Das macht uns nichts aus. Und ihr? Na, wir machen eben was zu zweit. Wirklich? Sonst hätte ich das Gefühl, ich habe euch den Abend verdorben. Ach Quatsch, wir amüsieren uns auch so. Meinetwegen kannst du aber auch alleine los. Ich bin ziemlich müde. Wenn du müde bist, gehen wir beide jetzt erstmal einen Espresso trinken. Ich habe morgen wieder Dienst. Ich auch. Also komm, du kannst mich jetzt nicht hängen lassen. Bald müssen wir keine Angst mehr haben, dass uns jemand erwischt. Endlich eine normale Beziehung führen. Wir könnten unten im No Limits frühstücken. Und einfach weiter knutschen. Keiner könnte uns das verbieten. Es wird Zeit, dass ich auf eine andere Schule gehe. Willst du es wirklich machen? Ja, sonst müssen wir uns noch 1,5 Jahre heimlich treffen, bis ich mein Abi habe. Jetzt noch die Schule wechseln, das wird nicht einfach für dich. Ich schaff das schon. Selbst wenn der Notenschnitt ein bisschen schlechter wird. Und? Das sollte dir aber nicht egal sein. Hauptsache, wir beide sind zusammen. Und in Französisch, da kannst du mir ja Nachhilfe geben. Nicht nur in Französisch. So, der Espresso. Danke. Nein, ich muss mich bei dir bedanken. Dafür, dass du mir heute Abend Gesellschaft leistest. Wo Sarah schon keine Zeit hat? Ja, das ist wirklich schade. Sie macht ihr Ding. Ich hatte heute Abend sogar das Gefühl, dass sie richtig glücklich ist. Und weißt du was? Sie macht das genau richtig. Man muss nach vorn schauen. Und genau das werde ich ab heute Abend auch tun. Nicole, machst du uns 2 Gläser Sekt, bitte? Danke. Brauchst du noch lange? Ich komme. Schatz, ich bin in 2 Sekunden bei dir. Hallo, Anne. Oh, tut mir leid, ich wollte nicht stören, aber ich muss dich dringend sprechen.